Das ist unglaublich, oder? Weißt du, und ich quäl mich umetum wie e Geistesgestörter. Ah, da hinten können mer noch einmal en Pilz holen. Da, schau. Und schau, was wir jetzt da für Dings kriegen. Für Erfahrungspunkte. Also ich glaub, wir sind mit dem Spiel noch länger beschäftigt. Jetzt find ich's geil. Das Spiel hat jetzt auf einmal en Dings gekriegt, en Twist in unsere Richtung. Sag jetzt einmal. Schau. Also sollten wir doch auch imstande sein, die Evakuierungszone zu erreichen, irgendwie. Weißt was? Oh Gott. Was haben wir denn da? Zeigt vergrabene Wertsachen, Verstecke und andere Verborgenheiten auf der Landkarte, wenn du dich. Ja, ja, Werfer. Sucheffizienz. Wenn du, okay, Bauer, Tierfreund. Weißt was, wir werden das nehmen. En Schatzsucher. Erfinden und herstellen. Was gibt's denn, hä? Hasenpfote. Ja, quäl mich net damit. Haben wir lieber. Baseballschläger. Können wir herstellen. Na, endlich geht einmal was weiter in dem Scheiß. Dir sag ich's. Hasenpfote. Nö. Nö. Gummiente. Nö. Ich hab zwar absolut keine Ahnung, was man in dem Spiel eine Gummiente benötigt, aber das Spiel wird uns wohl hoffentlich irgendwann mal sagen. Ausrüstung verbessern. Können wir irgendwas verbessern, ha? Wir müssen ja irgendwas verbessern können. Nö, können wir derzeit nix. Schad. Ich glaub, die Machete können wir nochmal verbessern. Irgendwann einmal. Ja, Eisen und Gummi. Okay. Gepäck. Ja, aber das stellt mich vor ein Rätsel. Genau, das brauch ich. Verbindungsturm, Trialog, Rezept, okay. Ich mein, wir sind jetzt Level 16. Lagerfeuer. Wir werden jetzt da her spazieren. Und uns dann einen Weg daher, ja, eh schon wissen. Du darfst mir dann net fragen, was das für a Erweiterung is. Schaut euch den Typen an, der geht ja voll an. Warte mal. Genau. Da ist ein Lagerchen. Wir müssen jetzt jedes Lager nutzen, was wir finden. Nochmal daher. Bitte einmal nachdrehen, mein Freund. Genau. Schau dir den an, der geht ab wie e Zapferl. Oh. Wieder ein Lagerchen. Ach, ist das schön. Wo sammer denn jetzt? Verschlossene Tür zum Südfriedhof. Okay, der interessiert mich jetzt aber eh net. Ich würd jetzt mal da, das wär, ach so, wir müssen da einer. Ansonsten kommen wir da net her. Gusch, Madame. Ich brauch den Friedhofsschlüssel. Wo soll ich denn das finden, du Trottel? Vielleicht ist der da drinnen. Aber das glaub ich auch net. Egal. Da waren wir schon. Oh! Vergrabener Schatz. Okay, da muss ich erst umbauen. Warte mal ganz kurz. Gepäck. Das ist da. Wir brauchen dich. Was hab ich da jetzt da? Schlüssel gefunden. Da hinten. Der Schlüssel passt ins Schloss und mit einem vernehmlichen Klicken wird dir der Zugang zum Rest des Friedhofs gewährt. Schön. Ich erinnere mich an diese antiken Steinformationen. Ja, Stonehenge, ne? Ja, und was gibt's da jetzt? Im Prinzip bin ich da jetzt eigentlich für nix einerglaafen. Aha. Oder? Verbindungsrelais. Wieso zeigt mir der da Verbindungsrelais an? Keine Ahnung. Da zeigt er mir ja was an. Das muss ja da sein. Nö. Keine Ahnung, warum er mir das da anzeigt. Egal, wir laufen mal weiter. Wir haben ja genug zu tun, eigentlich. Okay. Ich will mal hier rüber zu diesem Kraftwerk. Genau. Ah, jetzt macht das Spiel erst Laune. Und ich ärger mich die ganze Zeit immer dumm. Und wann ich gewusst hätt nämlich, was auf mich zukommt, ab einem bestimmten Level et cetera, ja. Gusch, er schon wieder. Mama mia, kann mich der net einmal in Ruhe lassen, dieser Affe? Ah. Genau. Ja, es ist schwierig. Ich komm in das Kraftwerk net eini. Weißt was? So lang wollt ich gar net aufnehmen. Ah, die Sache kenne ich auch bereits. Halt mal, Junge. Ja. Drückende Hitze. Eisblock. Jetzt schau ich noch grad. Ah. Ja, ich steh im Schatten. Kurzer Blick. Gepäck. Ach so. Scheiße, was mach ich jetzt? Und es kann net mehr passieren, als dass wir jetzt draufgehen. Ja. Ja, was soll ich jetzt machen? Oh. Die Hitze geht zurück. Jetzt möchte ich nur schauen, vielleicht ist da irgendwo ein Lagerchen. Heckenfeld, Luftnachschubdepot. Blub, blub. Das Buch enthält detaillierte Aufzeichnungen irgendeiner logistischen Unternehmung. Ja, mir wär da ein Lager lieber, aber wir schauen uns einfach einmal um. Ah, das ist die Drohne. Ja, super. Nochmal Spiel, ein Lager wär mir lieber. Da. Okay, das muss Doomsday sein. Die Erweiterung. Nimm das einmal. Du alter Gaukler. So. Gut, wir hauen das jetzt schnell außi. Aber wo bin ich da jetzt? Da geht's aber net zum Lager. Also auf der anderen Seite. Es ist aber wirklich stimmig von der Atmosphäre her. Nö. Gut. Das machen wir anders mal. Ja, eigentlich war eine 25-minütige Episode in Planung zwecks Aufnahme, gell? Mittlerweile sind wir, und jetzt kommt's, bei 2 Stunden 20 Minuten angekommen. Brauch den Elektronikschrott. Und vor allem muss ich mir das da nochmal anschauen. Was ist denn da drinnen? Naja. Nix Weltbewegendes. Gut. Zünde das Lagerfeuer beim Nona und ruhe dich dort aus. Severe containment breach detected. Biohazard warning is in effect on the whole archipelago. Seek shelter inside the nearest research complex to you. Severe containment breach detected. Kritisches Eindämmungsleck entdeckt. Erhöhte Warnstufe vor Biogefährdung gilt auf dem gesamten Archipel. Suchen Sie zu Ihrem Schutz sofort den nächstgelegenen Forschungskomplex auf. Nö, ich will. Mal nur schauen, wo dieses Lagerfeuer ist. Drücken der Hitze. Geil. Nur muss ich noch außerfinden, wie ich den Scheiß da los wer. Jetzt schauen wir mal, wo wir das Lagerfeuer haben. Das ist dort hinten, genau. Und ich hab die Erweiterung jetzt mit Absicht angefangen, weil ich endlich Waffen brauch. Schusswaffen. Vielleicht find ich ja so irgendwas in die Richtung. Natürlich werden wir das alles weiterhin zerstören, das ist ja klar. Und wie du siehst, es rentiert sich voll. Remember that live specimens are territorial. Okay. Ich hab zwar einen Scheiß verstanden, aber das ist mir jetzt eigentlich aa wurscht. Wie schaut's mit der Macheten aus, du Dulli? Naja. Ach, gibt er das? Also irgendwie mag ich das Spiel mittlerweile. Es war von Anfang an nicht schlecht. Aber die Richtung, in die es sich jetzt entwickelt hat, ist geil. Ja. Ja, es hilft aber trotzdem nichts. Ich muss trotzdem schlafen gehen. Es ist nämlich jetzt mittlerweile 4 Uhr morgens, gell? Einer der engsten Verwandten des meerschweinchenartigen Klippschiefers ist der Elefant. Das hat Brian nicht gewusst. Ja. Muss aa fest a Trottel gewesen sei. So. Pommes Anna mit Trüffeln. Bäh. Entschuldigung, da brauch ich net einmal nachdenken, dass das grauslig is. Uah. Baseballschläger, Sichel, Wurfmesser, Würfel, Stoßdämpfer. Ach so, das is das mit dem Aus, ja, weiß ich schon. Baseballschläger. Ja. Es kann nur passieren, es kann nur sein. Weißt was, ich nemm die einfach mit. Während, wann ich da jetzt da alles zerklopp, du wirst dabei sein. Genau. Schau das an. Okay, da brauch ich. Mich würd's aber trotzdem interessieren. Waffen. Ich habe da einige Gegner im Gebälk. So, jetzt is mir's aber wurscht. Es dauert schon zu lang. Ich bin mittlerweile bei 2,5 Stunden und das is mir heut schon ein bissel zu viel. Ja. Wir sind somit eh schon wieder am Limit. Genau. So. Warte mal, das können wir noch mitnehmen. Dann. Oder können wir unsere Vorräte auffüllen, das kann ich dir versprechen. Gut, ich werd mich jetzt aber trotzdem bei euch verabschieden. Wir sehen uns in einer von den nächsten Episoden. Wurscht aus was, oder wurscht aus was für ein Spiel. Nur wie wir das angehen, weiß ich noch net. Ja, es hilft nix. Also dann, ich wünsch dir was. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Kurzer Augenblick, das möcht ich jetzt noch schnell schauen. Eisblock, okay. Wo is der Cowboy-Hut? Ah, da is er. Toll, vier Fell brauch ich dazu. Passt. Ausrüstung, ich hab jetzt alles verbraucht, gell? Gepäck, das passt da alles soweit. Passt. Also dann, wir sind nun angekommen im DLC und dann schauen wir, finde das Forschungslabor, das in der Lautsprecherdurchsage erwähnt wurde. Bis zum nächsten Mal. Baba.